Wie gelangt der Mensch zur Erkenntnis? Können wir uns auf unsere Sinneswahrnehmung verlassen oder nicht? Wodurch entstehen Sinnestäuschungen? Epikurs Erkenntnistheorie untersucht die Möglichkeit von Erkenntnis und bildet eine wichtige Grundlage seiner Ethik. Der griechische Philosophiehistoriker Diogenes Laertius unterteilt die Philosophie Epikurs in die Bereiche Kanonik, Physik und Ethik. Im Zentrum von Epikurs Lehre steht klar seine Ethik. Epikur möchte Menschen zu einem glücklichen Leben verhelfen. Die Kanonik bzw. Erkenntnistheorie hat hierbei ebenso wie die Physik bzw. Naturphilosophie eine unterstützende Funktion. Sie bildet die Grundlage seiner Lehre, da sie die Möglichkeit von Erkenntnis untersucht. Kanonik leitet sich ab von dem griechischen Wort Kanon und bedeutet Richtlinie oder Maßstab. In seiner Schrift Kanon befasst sich Epikur mit den Grundlagen und Kriterien, die eine wahrheitsgemäße Erkenntnis sichern. Jede Wahrheit kann seiner Ansicht nach auf die sinnliche Wahrnehmung zurückgeführt werden. Eine solche erkenntnistheoretische Position bezeichnen wir heute als Empirismus bzw. Sensualismus. Epikur unterscheidet 3 Kriterien der Wahrheit: Wahrnehmungen, Affekte oder Empfindungen und Vorbegriffe. Die Epikureer fügten später die Vorstellungen der Einbildungskraft als weiteres Kriterium der Wahrheit hinzu. Diese Kriterien helfen dabei, zwischen Wahrem und Falschem zu unterscheiden. Auf Grundlage dieser Beurteilung wiederum kann erklärt werden, warum etwas gewählt oder gemieden wird. Epikur richtet den Fokus nicht auf die Begriffe. Alles Sein ist letztlich irrational, denn es beruht auf Sinneswahrnehmung. Die Vernunft kann keine ursprünglichen Werte begründen, da auch sie ihre Grundlage aus der Sinneswahrnehmung bezieht. Sie ist nur das Instrument, mit welchem wir uns in der Welt orientieren können. Werte, nach denen sich der Mensch richten soll, können also nicht vernünftig abgeleitet werden. Man kann sie nur durch die direkte Auseinandersetzung mit ihnen lernen. Epikur fasste zu diesem Zweck die Grundprinzipien seiner Lehre in Kernsätzen zusammen, die seine Schüler auswendig lernten. Die Grundlage der Erkenntnis ist die Sinneswahrnehmung. Epikur nennt einige Argumente, die stützen sollen, dass die Sinneswahrnehmung ein Kriterium für Wahrheit ist. Das wichtigste dieser Argumente ist das Argument der Passivität. Die Sinneswahrnehmung ist ein passiver Prozess. Die Sinnesorgane werden zwar von äußeren Bildern stimuliert, aber nicht von ihnen verändert. Die Sinne nehmen nur das wahr, was auch wirklich vorhanden ist. Da die Sinne vernunftlos sind, können sie nur das wirklich Gegebene abbilden. Epikur leugnet nicht, dass wir die Welt teilweise uneinheitlich wahrnehmen. So erscheint ein gerader Stock beispielsweise im Wasser gekrümmt oder ein eckiger Turm aus der Entfernung rund. Bei solchen Täuschungen handelt es sich laut Epikur jedoch nicht um eine falsche Wahrnehmung, sondern die Vernunft fügt der Wahrnehmung fälschlicherweise etwas hinzu. Anders als die Skeptiker hält Epikur Wahrnehmungen und Empfindungen für vertrauenswürdig. Fehler und Irrtümer entstehen nicht aus den Sinneswahrnehmungen selbst, sondern aus den Urteilen, die wir über sie fällen, und damit aus der Vernunft. Die Vernunft ist also verantwortlich für den Irrtum. Die Sinneswahrnehmungen sind wahr, doch die Vernunft deutet diese Wahrnehmungen fehlerhaft. Die Passivität der Sinne begründet auch Epikurs Hedonismus. Auch Affekte wie Lust oder Unlust enthalten unvermeidbare Wertungen. Wir erfahren Lust unmittelbar als positiven und Unlust unmittelbar als negativen Wert. Diese Werte können wir nicht selbst setzen. Es handelt sich um eine passive Wertung, die unserem Willen entzogen ist. Dass wir die Lust als einen positiven Wert empfinden, lässt sich nur auf die Sinnlichkeit zurückführen. Epikur macht daher keinen Unterschied zwischen den Affekten und den äußeren Sinneswahrnehmungen. Beide sind Kriterien der Wahrheit. Ebenso wie die Wahrnehmungen bilden auch die Affekte die Wirklichkeit ab. Wenn wir Lust bzw. Unlust empfinden, so ist das Verursachende notwendig lustvoll bzw. nicht lustvoll. Das letzte Kriterium für Wahrheit ist die sogenannte Prolepsis. Prolepsis bedeutet wörtlich Vorwegnahme. Gemeint ist eine Allgemeinvorstellung, die aus unserer früheren Sinneserfahrung entstanden ist. Wenn wir beispielsweise wiederholt ein Pferd wahrnehmen, wird aus den Einzelwahrnehmungen das Gemeinsame festgehalten und unter einem Allgemeinbegriff zusammengefasst. Der Begriff Pferd entsteht.
Ohne solche Begriffe wäre keine Vernunftleistung möglich. Wir könnten kein Problem erörtern und keine Meinung bilden oder widerlegen. Die Vernunft kann nämlich nur diejenigen Dinge erkennen, deren Begriffe sie bereits in der Seele vorfindet. Die Begriffe antizipieren also die mögliche Erkenntnis. Auch Sprache wäre ohne Vorbegriffe nicht möglich, da sie die Bedeutung der Wörter definieren. Wahrheit hängt laut Epikur nicht nur davon ab, dass uns die Sinne nicht täuschen, sondern auch davon, dass wir die richtigen Begriffe anwenden. Fasse ich beispielsweise ein Gewitter als Strafe der Götter auf, verwende ich einen falschen Gottesbegriff und fälle demzufolge ein falsches Urteil. Götter kümmern sich nämlich nicht um das Weltgeschehen. Mehr dazu im nächsten Video. Epikur stellt 2 methodische Regeln für die wissenschaftliche Forschung auf. Die erste Regel soll eine eindeutige und zuverlässige Terminologie garantieren. Dies kann nur dadurch erreicht werden, dass man sich an die Wortbedeutungen hält, die sich zuerst und unwillkürlich einstellen. Worte müssen auf die zugrunde liegende sinnliche Wahrnehmung zurückgeführt werden. Die Bedeutung eines Wortes darf laut Epikur nicht ausschließlich durch die Vernunft hergeleitet werden. Wenn sich Worte nämlich nicht auf einen Gegenstand der Sinneswahrnehmung beziehen, sind sie letztendlich ohne Inhalt. Nach der zweiten Regel muss als Grundlage jeder Forschung die Sinneswahrnehmung herangezogen werden. Die Schwierigkeit hierbei ist, dass wir nicht alle Dinge mit unseren Sinnen wahrnehmen können. In Epikurs Atomtheorie, die wir uns im nächsten Video genauer anschauen werden, sind sowohl die Atome als auch der leere Raum nicht sinnlich wahrnehmbar. Für solche Fälle muss die Vernunft zur Hilfe gezogen werden. Diese wiederum beruht aber auf der Sinneswahrnehmung. Die Sinneswahrnehmung bleibt also die Grundlage der Forschung. Wie kann der Mensch nun konkret Theorien bilden? Laut Epikur gibt es 4 Wege. Erstens kann der Mensch eine Theorie entwickeln, indem er beschreibt, was er unmittelbar wahrnimmt. Zweitens kann die Theorie durch einen Analogieschluss entwickelt werden. Bei einem Analogieschluss wird aufgrund gleicher Bedingungen in einigen Punkten auf Gleichheit auch in anderen Punkten geschlossen. So kann vom Wahrnehmbaren auf das Nicht-Wahrnehmbare, beispielsweise den atomaren Bereich, geschlossen werden. Dazu mehr im nächsten Video. Drittens kann der Mensch induktiv vom Einzelfall auf das Allgemeine schließen. Und viertens können aus einzelnen Beobachtungen und Feststellungen komplexere theoretische Gefüge bis hin zu philosophischen Systemen zusammengesetzt werden. Eine bloße Theorie ist aber noch keine Erkenntnis. Wenn die Theorie noch nicht ausreichend durch die Wahrnehmung bestätigt würde, können die aufgestellten Hypothesen in einem nächsten Schritt verifiziert oder falsifiziert werden. Hierfür gibt es 2 Methoden, die Bezeugung oder das indirekte Beweisverfahren. Die Verifikation erfolgt normalerweise durch Bezeugung. Für diese Methode benötigt man einen unmittelbaren Beweis aus der Sinneswahrnehmung. Wenn ich zum Beispiel aus der Ferne meinen Nachbarn zu erkennen glaube, kann sich diese Vermutung bestätigen, wenn er direkt vor mir steht. Diese Methode funktioniert jedoch nicht bei Theorien, die der Wahrnehmung entzogen sind, also nicht im atomaren oder astronomischen Bereich. Hier muss auf eine indirekte Methode ausgewichen werden, die Nicht-Gegenbezeugung. Dieses indirekte Verfahren weist nach, dass Wahrnehmungsphänomene der aufgestellten Hypothese nicht widerstreiten, sondern im Einklang mit ihnen stehen. Ein Beispiel dafür wäre Epikurs Theorie des leeren Raums. Hier widerspräche die Gegenthese dem Phänomen der Bewegung, denn ohne Leeres wäre keine Bewegung möglich. Damit ist diese Theorie verifiziert. Durch das indirekte Beweisverfahren kann eine bestimmte Theorie aber nur verifiziert werden, wenn die Gegentheorie den beobachteten Phänomenen widerstreitet. In allen anderen Fällen, in denen mehrere Theorien mit den Phänomenen übereinstimmen, sich diese aber gegenseitig ausschließen, lassen sich Erscheinungen auf diese Weise nicht eindeutig erklären. Für Epikur hat Wissenschaft den Zweck, den inneren Frieden des Menschen zu sichern, sodass er ein glückliches Leben führen kann. Die Erkenntnis der Natur ist für ihn kein Gut an sich, sondern nur insofern wertvoll, als dass sie dem Menschen ein glückliches Leben ermöglicht. Für ein glückliches Leben wiederum ist es nicht nötig, die Natur zu beherrschen, um möglichst viele Bedürfnisse befriedigen zu können, sondern die eigenen Bedürfnisse richtig einzuschätzen und mit wenig zufrieden zu sein. Für den Seelenfrieden und damit ein glückliches Leben reicht es aus, die richtige innere Einstellung zur Welt zu entwickeln. Hierfür muss der Mensch nicht alle Details der Natur erklären können, sondern ihre Grundstruktur, das heißt ihren atomistischen Aufbau erkennen.
An dieser Grundstruktur ist laut Epikur keinerlei Zweifel möglich. Ob nun aber eine Sonnenfinsternis auf die eine oder die andere Weise entsteht, muss nicht zweifelsfrei erklärt werden können. Hier können mehrere mögliche Erklärungen nebeneinander bestehen. Wichtig ist nur, dass nachgewiesen wird, dass es eine natürliche Erklärung gibt und das Phänomen nicht durch göttliche Einwirkung entstanden ist. Wichtig für Epikur ist die Sicherung des Seelenfriedens und hierfür muss der Aberglaube und die daraus resultierende Furcht vor dem Tod, vor unerklärlichen Phänomenen und vor den Göttern beseitigt werden. Nur das, was wirklich beobachtet wird oder durch den unmittelbaren Zugriff mit dem Verstand erfasst wird, ist wahr. Aus dieser erkenntnistheoretischen Grundlage entwickelt Epikur eine Naturphilosophie, die dem Menschen die Furcht vor der Natur und den Göttern nehmen soll. Mehr dazu erfährst du im nächsten Video. Mit dem Quizlet Lernset Epikur kannst du dein Wissen jetzt überprüfen. Viel Spaß beim Lernen und bis bald!